Musik Dieser Song darf bei keinem Sternblutkonzert fehlen. Kommen wir malen uns, das Leben war nicht nur Titelsong einer Jugendmesse, es war auch in einem Werbespot für ein Telekommunikationsunternehmen zu hören und machte Sternblut bundesweit bekannt. Gestern nun präsentierten die beiden Mädchen ihr erstes Album mit dem Titel Stark. Musik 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 Das erste Album, ein Meilenstein in der Karriere einer jungen Band, auch wenn es Sternblut mittlerweile schon seit fünf Jahren gibt. Das kann man eigentlich gar nicht so wirklich beschreiben, also das ist so ein komisches Gefühl. Wir haben ja selber das erste Album, was wir in den Händen kalten haben, war vor zwei Tagen. Wir haben davor noch gar kein Album gehabt. Das war dann bei der DPA, da saßen wir so drin und dann auf einmal stand da unser Album und dann haben wir halt, ja, wir waren total begeistert. Es war echt vollkühn, da haben wir es da angeschaut und er hat dann auch bloß gemeint, was habt ihr es noch gar nicht gesehen? Und dann haben wir gesagt, nee, es ist jetzt das erste Mal da, so wie wir es in den Händen halten und ich hätte echt nicht gedacht, dass es so schön ist. Ja, das ist echt schön. Es ist einfach so ein cooles Gefühl, wenn man dann so diese Bilder anguckt, ich finde die Bilder sind auch total schön worden. Und das Artwork, da ist man einfach total stolz. Musik Bei den Fans kamen die neuen Songs gestern Abend sehr gut an. Sie machten richtig Stimme. Musik Viele kennen ja die Songs dann wahrscheinlich auch schon so ein bisschen von Auftritten oder vom Internet vielleicht. Und jetzt, wenn man dann natürlich endlich das Album hat, dann wird es jetzt vielleicht bei den nächsten Konzerten schon so sein, dass die Leute dann ein bisschen was mitsingen können und das ist dann natürlich schon noch cooler. Und das taten sie gestern auch zu Genüge. Es war ein sehr persönliches Konzert und sehr persönlich ist auch das neue Album. Musik Alle Songs haben Mona und Debo selber geschrieben. Alle spielen sie in der Erlebniswelt der beiden. Und so hat jede von ihnen auch einen Lieblingssong. Mein Lieblingslied ist so schön von der Debo. Das mache ich sehr gerne. Sie hört es ja dann später auch noch. Und warum ausgerechnet das? Du weißt, das allererste Lied ist, was ich hier in meinem Leben gehört habe, wo ich zu heulen angefangen habe. Einfach nur, weil ich es gehört habe. Ist das bei dir? Bei mir wechselt es eigentlich. Also ich finde es so schön auch ganz schön, aber mein Enkel mache ich auch total gern. Oder kommen wir mal ans das Leben. Also es kommt ganz drauf an, es ist unterschiedlich. Songs mit Herzblut von Sternblut. Wer gestern Abend nicht dabei sein konnte, ab heute ist das Album stark im Handel erhältlich. Musik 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 Untertitelung des ZDF, 2020